Trinkwasser wird zu 62 Prozent aus Grundwasser, 30 Prozent aus Oberflächenwasser und zu 8 Prozent aus Quellwasser gewonnen. In Norddeutschland, Hessen, Rheinland-Pfalz und dem Saarland wird bis zu 100 Prozent dem Grundwasserspeicher entnommen. In Nordrhein-Westfalen, Thüringen, Sachsen-Anhalt und Sachsen hingegen stammt bis zu 60 Prozent aus Talsperren, Seen und Flüssen. Der Anteil des Quellwassers liegt nur im Süden bei etwa 22 Prozent, da das Alpenvorland ausreichend natürliche Quellen bietet.